ich war die Erbse im Wurstsalat. Und ja, mir war das klar, doch dass du das jetzt nochmal so sagst, macht's nicht besser, du Pisser. Denn nein, das Problem ist nicht, dass es zu wenig Frauen gibt. Denn ja, das Problem ist klar, das bist du, du Pisser, Pisser. Mensch, Letizia, jetzt reiß dich mal ein bisschen zusammen. So als einzige Frau hast du wenigstens auch keine Konkurrenz. Fokussier dich mal lieber jetzt auf den Auftritt. Mäuschen, ich kann dich noch richtig groß rausbringen, denn für eine Frau bist du echt witzig. Jürgen, Klaus, Dieter, Bärbel und Thomas. Ich sag's euch jetzt wirklich noch ein letztes Mal. Und dann ist aber auch Schluss mit meiner angeborenen Höflichkeit. Hallo und herzlich willkommen hier an meinem Stammplatz des gefühlt letzten Jahres. Mein Name ist Letizia Wahl. Und wenn ich momentan nicht gerade hier in diesem Sessel sitze und mir einen Sekt oder Wein nach dem anderen gönne, bin ich viel draußen unterwegs und habe angefangen, im Rahmen meiner technischen Möglichkeiten kleine Videos zu drehen von dem Zeug, was ich eigentlich auf der Bühne mache. Ich lernte laufen, stürzen und aufstehen. Ich lernte lesen, schreiben und zählen. Ich habe gelacht, geweint und geatmet und trug die Leichtigkeit des Lebens. Ich zog in die Wälder, ich schwamm in Seen. Ich stellte Fragen am laufenden Band, trug dabei meinen wachsenden Körper als meine Rüstung und mein Gewand. Ich malte Bilder, erzählte Geschichten, ich kreierte Welten in meiner Fantasie, ich hab gespielt, gelacht, war albern und nährte mich labend an dieser Magie. Doch es mehrten sich Dinge, die ich tun musste. Ich tat sie. Die Zeit steht still, obwohl der Zeiger tickt. Es ist schön, mit dir neu laufen zu lernen. Gleich einem Spiel, in dem die Würfel nicht fallen, ich spüre, die Gefühle, sie können wiederkehren, solange die tragenden Schritte sich nicht verhallen. Und solltest du dich beim Wachsen einmal unwohl fühlen, wird dir die Haut zu eng oder drückt gar der Schuh, dann komm doch vorbei. Wir setzen uns zwischen die Stühle und schauen der Strömung beim Fließen zu.